Okay, Leit, servus. Nächste Folge bei GTR 2. Und wir fahren wieder mal ein Rennwochenende. Allerdings bleiben wir bei den Prototypes. Da nemm ich grad ein anderes Modell. Und zwar den Panoz Roadster S. Seht das, so schaut er aus. Und da fahr ich mit dem Gunnar Racing Team. Und dann sind wir wieder mal in Spanien unterwegs. Beim Valencia Street Circuit. Der ist ungefähr 5,3 Kilometer lang. Und da fahren wir genau neun Runden. Und zwar zu später Stunde. Auf geht's. Ja, und die Streck hat 25 Kurven. Das heißt, es wird sehr kurvenreich. Pass auf, was sagt der Treibstoff? Nemm ma ein bissel mehr mit. Man weiß ja nie, was kommt. Ja gut, starten wir. Der große Preis von Spanien. Und zwar gegen 29 gnadenlose Gegner. Auf geht's. Und meine Framerate, die hängt gleich im Keller. Ich mein, bei 30 Fahrzeugen geht die schon mal. Ja, jetzt bin ich schon mal 20. Ja, wer ist denn das da? Was sagt er? Gelbe Flagge? Wo? Mir wurscht, Mann. Alter. Ja, ich kratz mal die Kurven, gell. Irgendwie über den Rand storm ich. Der Dr. Brabham. Die Pfeife vom Dienst. Und diesmal lautet mein Ziel, unter die ersten drei zu kommen, gell? Ich möcht aufs Podest. Ja, da ist er wieder. Der Marcello Angelelli. Der Ehrengast aus Italien. Ja, pass auf. Bremsen. Der Auberlin. Geh mal weg da. Jetzt bin ich dran. Und der nächste Brabham. Der Klon. Und es geht jetzt in die zweite Runde. Und ich bin schon mal 10., gell? Kann sich sehen lassen. Allerdings muss ich neun Runden überleben. Jawohl, Achter. Ja, der Johnny Weaver. Pass auf, herantasten. Und dann packen. Jawohl. Wer ist der Nächste? Der Allan McNish. Der hat das letzte Rennen gewonnen, gell? Allan, bitte warten. Ich möchte überholen. Was sagt denn der Vorsprung? 2 Sekunden? Geht, oder? Kann ma einholen. Dafür muss ich mich allerdings anstrengen, gell? Das tu ich meistens net. Meistens mach ich Fehler. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Ja, wer liegt denn da? Der Johnny Herbert, der ehemalige Formel-1-Fahrer. Das heißt, jetzt bin ich Sechster. Oh, Vorsicht. Da haben wir ziemlich spät gebremst. Der Fabio Pila. Ja, du blöde Sau. Scheiße. Da bin ich gerempelt. Mein Auto im Arsch, nicht, oder? Geht noch. Gott sei Dank. Diese blöde Sau. Wer war denn das? Der Allan McNish, oder? Der Betrüger. Ich weiß ja nicht, hab ich meinen Spoiler verloren? Kann das sein? Ja, der Weaver kommt auch noch. Er möchte nochmal angreifen. Jetzt hab ich allerdings einen blöden Rückstand, gell? 3,7. Aber noch bin ich da, gell? So schnell wird mich nicht los. Mein Spoiler hab ich noch. Ja gut. So, Mann, ich hätte ein Problem. Und jetzt sind's grad noch, wie viel sind's denn? 2,3. Ja, der Allan McNish, das brutale Schwein. Ja, ich müsst ein bisschen mehr auf Risiko fahren, gell? Damit ich auch nicht im. Ich mein, wird das nix mit dem Podest. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Sektor 3. Oh, vor mir. Wer ist denn geflogen? Der Herbert schon wieder. Pila, ich komme. Jetzt greif ich an. Achtung, gelbe Ja, du blöde Sau. Sektor 3 ist gelb. Der Leto. Ja gut, zumindest bin ich Vierter. Und jetzt sind wir in der fünften Runde. Oh. bissje illegal abgekürzt. Sorry. Ich wollt grad e bissje anschieben. Dät mer zu langsam. Geh weg da. Was hat der anner? 7 Sekunden Vorsprung. Ja, schön. Auf der Innenbahn. Der Bieler. Ich mein, des wird ein erbitterter Zweikampf mit dem Bieler. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Ja, der Nächste geflogen. Seht das? Da is er. Und jetzt bin ich Dritter. Ganz gut. Das bedeutet, der Ally McNish is Erster. Dieser Sack. Der hat's wieder mal geschafft, gell? Ich hab en. Das heißt, da bin ich Zweiter. Scheiße. Zefix. Ja, haut den Rückwärtsgang rein. Jetzt hab ich mich saublöd verbremst. Ja, jetzt sin wir wieder Dritter. Nein, Vierter. Ja, da, ha? Der Leto, der rutscht um die Kurven. Hoppala. Ein bissel drüber gerumpelt. Den könnt ich eigentlich packen, oder? Wart einmal. Da vorn. Jawohl. Ja, bin ich zumindest wieder auf dem Podium. Die Reifen sind abgenutzt. Genau, völlig abgenutzt. Was sagt er? Abgefahrene Reifen. Ja, eine fahr ich nicht. Wir haben ja grad noch drei Runden vor uns. Die müssen halten. Okay, Leute, siebte Runden. Und ich hab einen Rückstand von 7 Sekunden. Den könnte man aufholen. Allerdings müsst ich dafür gut fahren. Also nicht, gell? Jetzt bin ich schon bei 8 Sekunden. Über die Brücke. Ja, sag mal, ein Randstor. Jetzt hab ich ein bissel meinen Unterboden abgeschliffen. Jetzt sin wir schon fast bei 9 Sekunden. Na, 8,2. Ja, is ja wurscht, oder? Ein dritter Platz kann sich aa sehen lassen. Hoppala. Und jetzt haben wir die vorletzte Runden. Ich hoff grad, dass meine Reifen halten. Ja, keine Verfolger mehr. Alle abgehängt. Ich schätze mal, nach vorn geht nix mehr. Außer die vorderen Männer machen noch Fehler. Das könnte ja sein, gell? Die Reifen sind abgenutzt. Genau, völlig abgenutzt. Ja, Mann, schalte mich ab. Ich mein, eine Runde wird schon noch halten. Hoppala. Ja, was hat denn der Zweite? Der Bieler, der ist da drin. Geil. Das heißt, bin ich Zweiter. Und wir befinden uns in der letzten Runde. Das könnte bedeuten, dass es diesmal Silber gibt in meiner Sammlung. Hier darf ich grad keine Fehler mehr machen. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Sektor 3 ist gelb. Das könnte vor mir liegen. Schätze ich mal. Aber wahrscheinlich, oder? Gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Ja, ist ja gut. Wen hat denn zerlegt? An Ersten? Nicht, oder? Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Ja, sag mal. Okay, Freunde, da bin ich. Und zwar mit dem zweiten Platz. Jawohl. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Diesmal krieg ich Silber und einen Champagner. Ja, pass auf, der Allan McNish is widder mal Erster geworden. Dieser Sack, na gut. Seht das? Es hat Silber gegeben. Und Dritter is der Weaver geworden. Ja gut.